Wo der Bucher ist, ist auch ein Stuhl. Alpenrose, kommen in Sinn. Alpenrose, sie das, sie denn. Sali zusammen, mein Name ist P. Bucher und der Account ist eigentlich so ein Spass-Account für mich und meine Kollegen. Grüße gehen raus, ich grüße jetzt hier niemand. Was noch bringt, wie ein Intro hat oder so, bitte schicken, ich weiß nicht, wie das geht, und ja, viel Spaß mit dem Video. Okay, halt dein Maul. Wie habe ich ihn nicht getroffen? Oh, der Mann! Oh, Shadow Claw and Komm nochmal. Eins vor Geist! Mann! Ja, aber das ist nicht. Was geht's? Endlich Shadow Claw vom Moss, Mann. 70 Euro. Dreifach Abschuss. Offline. Tschüss, tschüss. Gurke oder Salat? Karamell Salat, Abiram. Abiram, kannst du mir nur ein Rezept schicken? Maroni-Salat mit Mozzarella, ja. Karamellsoße. Merci, Abiram, jetzt habe ich meinen ersten Titel für YouTube-Video. Maroni Salat mit Mozzarella. Schreie! Ne mogu! Maroni-Salat mit Mozzarella. Ich kann einen Quadfeed mit scheiß Bogen machen und du kommst da in einen Scheissdreck machen. Ich hab Raps. Bleib schnell, ich gebe drei Links und Okay. Merci. Merci für Rap. Immer Gurkensalat. Und zwar. Ja, Dennis, du hast richtig gehört, das bist du. Zu einem dummen Spruch. Hoffentlich lernst du etwas draus und du nicht mehr so scheissschnarr während dem Gamen. Und für den Schluss habe ich noch ein paar Szenen vom Osman, wie er am Räutschen ist. Schöne Österreich miteinander. Wer blendet mich, man? Ficke dich, Alter. Wieso spielen wir Ground War? Gehen wir bitte irgendetwas anderes spielen. Siehst du, ich triff mich 17 Mal, er macht einfach No-Scope und killt mich. Okay, schon gut gemacht. Die können nur No-Scopen an! Ich bin viermal No-Scoped worden, habt Schnürre! Piss dich, camp nicht! Wieso wissen die, wo ich bin? Ich check das nicht! Ey, ich kann wirklich nicht von vorne sterben. Nur von hinten, nur von der Seite. Wieso gibt's keinen Neueinstieg in dem Game? Fucking Treyarch.